Nächste Teamvorstellung. Borussia Dortmund. Das Logo. Das erkennt man ein bisschen schlecht auf diesem Gelb. Roman Weidenfeller heißt er nämlich. Erik Dorm. Neven Subotic. Sokrates. Das Stadion. Und davor Mats Hummels als halbtransparente Kapitänskarte. Marcel Schmelzer. Lukas Piszczek. Sebastian Gehl. Nuri Sahin. Kevin Großkreutz. Sven Bender. Jakob Plaszczykowski. Henrik Mgtarian. Marco Reus. Pierre. Emmerich Aufbarmian. Ciro Immobile. Kevin Großkreutz. Jakob Schwierzer Name. Ich kann den einfach nicht aussprechen. Blaszczykowski. Ich hoffe, das ist richtig. Oder Blaszczykowski. Flügelzang. Ja, das war das komplette Team. Borussia Dortmund. Bis zur nächsten Teamvorstellung. Ich hoffe, ihr hattet Spaß dabei. Tschüss.